Es gibt ein Land auf dieser Welt und das heißt Sachsen. Hier klingt die Sprache wie Musik, wo hübsche Mädchen immer auf den Bäumen wachsen, wenn du es nicht kennst, komm doch mal mit. Vom Arzgebirg bis in der Oberlausitz haust dieser eigenlöge Stamm. Und weil die oft belächelt werden, warum halten sie auch zusammen? Dann sagst du, er ist eine frohe Natur, weltoffen und gemütlich. Und wenn du den nicht erinnern tust, dann guckt der auch ganz friedlich. Und wann auch mancher lästern tut, weil der es gar nicht kennt. Dass Sachsens größte Stärke ist und bleibt, sei der Profi. In Dresden, ja das weiß jedes Kind, in jeder einzelne König. Der eine, der liebte schöne Frau, zu ihrer gar nicht wenig. Der andere, der hat den Satz gefeiert, der wurde weltbekannt. Macht, weil er ein Dreck alleine hat, das Zeug noch nicht verstanden. Der Sachse und der reise Lust, das ist ein gutes Bär. Denn was der selber nicht beschnarcht, das hält er doch vom Märchen. Und wenn er mal eine Reise planst, und sei es bis zum Mond. Dann lass dich doch das lange schon, der Sachse oben kommen. Als die Natur verrückt gespielt, am schönen Elbestrand, da haben sie erwackert. Tag und Nacht oft mit der großen Hand. Ja, ja, der Sachse, der ist Füchelang. Den kannst du nicht besiegen, den kannst du unterditschen tun. Doch niemals unterkriegen. O Sachsenland, du schönes Land. Hier, wo es mir gefällt. O Sachsenland, du schönes Land.